Farben lernen Mit Früchte und Gemüse Orange Blau Rot Grün Gelb Aubergine Trauben Grüne Apfel Banane Brokkoli Kohl Jackfrucht Orange Roter Apfel Pilz Roter Pfeffer Erdbeere Beere Tomate Zitrone Elbe Paprika Pflaume Birne Rot Blau Orange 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 Grün Gelb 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 Rot Blau Orange Rot Blank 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 Blauz Grön Gelb Rot Grün Rot Danke dir!